Ich wollte immer schreiben, seit ich 10 Jahre alt war. Und Schreiben war für mich etwas ganz, ganz wichtig. Neben Singen, neben Zeichnen und auch neben Zeit auf der Straße zu verschwenden. Und wirklich, seitdem wollte ich einen Roman schreiben. Dann war ich ein Opernsänger und schreiben musste ein bisschen warten. Und plötzlich habe ich gesagt, jetzt schreibe ich. Und deswegen die Charaktere von Kunststücke sind mit mir gewachsen. Ne? Sie sind ganz geduldig über 30 Jahre erwachsen. Hier, es fängt an in diese kleine Heftchen, wo ich schreibe Ideen, die ich höre, die ich sehe. Und diese Charaktere, Max und Claudio und Marcoleta und Verlaine und Sandrine und Balanzin, die waren mit mir. Marcoleta, der fragt die ganze Zeit und die Antworten, die kommen von Claudio, von Max. Und dann Marcoleta fängt an zu schreiben in ein blaues Heft, so wie ich. Und dann diese Ideen kommen hier in dieses blaues Heft und das fängt an, ein Roman zu sein. Marcoleta ist ein Name, das ich liebe. Mein Sohn war 4 Jahre alt und er hatte eine kleine Spielzeug, ein Clown, Holzclown. Und einen Tag waren wir zusammen in der Straße. Ist ein Clown, die man kann wie sagt man? Schieben. Ist ein Clown, man muss schieben und dann der Clown macht tak, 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 tak. Und dann plötzlich, mein Sohn sagt zu mir, er heißt Marcoleta. Von wo kommt dieser Name, habe ich keine Ahnung. Und seitdem Marcoleta, Marcoleta, Marcoleta. So Jahre später, einige Jahre später, 3 oder 4, 3, 4, als ich diesen Roman angefangen habe und suchte einen Namen für einen Clown. In Fakt, ich muss sagen, ich suchte gar nicht. Es kam sofort zu mir. Natürlich, Clown, wie heißt er? So wie mein Kleinsohn hat gesagt. Er heißt Marcoleta. Ich liebe Clowns. Ich habe als Clown gearbeitet, als ich 18 Jahre alt war. Clown zu sein ist nicht nur lustig zu sein. Ein Clown hat viel Poesie. Ein Clown muss ganz über Leben wissen oder fühlen. Heute, man denkt Clown fast als ein schlechtes Wort. No? Der ist ein Clown. Und das finde ich so schade, weil ein Clown soll ein großes Kompliment sein. Heute arbeite ich auch noch als Clown mit dem roten Nasen. Ich gehe zum Krankenhaus und ich arbeite als Clown mit Kindern. Natürlich als Clown kann ich auch ein bisschen jonglieren, Malabares mit den Kindern. Aber es geht viel mehr als das. Als ich wie ein Clown arbeite. Und dann plötzlich siehst du, was passiert in die Seele. Ein Clown ist ein Spiegel von uns selbst, ist ein Spiegel über unsere Tragödien. Ein Clown gewinnt immer, weil da, wo wir würden weglaufen, ein Piano macht kaputt oder dieses Zimmer ist plötzlich kaputt, ein Clown bleibt und diese Realität, das plötzlich ist chaotisch und wird etwas anders sein. Er bleibt und dann, was passiert? Der Klavier ist nicht mehr ein Klavier, ist vielleicht ein Schiff und mit diesem Schiff wird er zu dem Mond gehen. Und ein Clown dann zeigt uns einen Weg, dass wir haben niemals gedacht, dass das könnte sein. Aber es muss Literatur sein und das fängt an hier. Und dann kommt dann kommt immer mit Heften für Schule. Und dann kommt noch einmal, das kommt hier zum 3. Mal. Und das würde ich sagen, das ist das Potenzialroman. Dann von hier geht zum Computer und dann vom Computer geht zu Rowohlt. Literatur muss Musik drinnen haben. Und diese Musik kommt nur durch Wort, durch einen Satz. Worte werden plötzlich etwas anders sein, etwas Neues. Ich erinnere mich, als ich ein junger Mann war
und ich habe zum ersten Mal Hermann Hesse gelesen und dann Jack London und dann Kafka. Etwas, da war ganz interessant für mich, ganz neu, etwas zu entdecken war, plötzlich Worte waren viel mehr als Hallo, guten Tag, Entschuldigung. Die waren ein Wald zu entdecken, ein gefährlicher Wald, ein Wald voll fantastische Dinge zu finden, zu entdecken. Und die Komplizität zwischen Schriftsteller und Leser, ich glaube, das gibt nicht in Musik. In Musik gibt es etwas anderes. Es gibt ein Love Affair. Es gibt eine Liebesgeschichte im ersten Blick. In Musik gibt es da. In Literatur, nein, es ist ein langer Weg, die man muss zusammenlaufen. Schriftsteller und Leser. Lies mein Buch, hoffentlich, weil du wirst da Poesie finden, weil du wirst auch lachen, weil du wirst Fragen finden und du wirst zusammen mit diesen Charakteren einige Antworten zu diesen Fragen auch finden. Aber viel wichtiger, liest mein Buch, weil unsere Seele werden dann plötzlich zusammen sein und wir werden zusammensprechen und eine Brücke zusammenbauen.